Für alle Neuankömmlinge auf meinem Kanal herzlich willkommen. Alle anderen, ich freue mich natürlich, dass ihr wieder bei mir eingeschaltet habt. Mein Name ist Nicole und ich habe heute eine super leckere, sommerliche No-Bake Erdbeer-Joghurt-Torte mit einem kleinen Wow-Effekt im Inneren. Gestartet wird mit der Erdbeergrütze. Dazu werden frische Erdbeeren, Zucker, den ihr allerdings auch ein wenig anpassen müsst, je nachdem wie süß eure Erdbeeren sind, Vanilleextrakt, alternativ ein Päckchen Vanillezucker und Gelatine benötigt. Ich habe hier die rote Gelatine verwendet. Wenn ihr diese nicht habt, könnt ihr natürlich auch ganz normale weiße Gelatine verwenden. Die genauen Mengenangaben findet ihr in der Infobox und das Rezept zum Nachlesen verlinke ich am Ende dieses Videos. Die Gelatine wird in eiskaltem Wasser eingeweicht und etwa 10 Minuten quellen gelassen. In der Zwischenzeit werden Erdbeeren, Zucker und Vanilleextrakt in einen Kochtopf gegeben und weich gekocht. Je nachdem wie fest die Erdbeeren sind, kann das 5 bis 8 Minuten dauern. Bleibt auf jeden Fall dabei stehen und rührt ständig um, damit sie nicht anbrennen. Sobald die Erdbeeren schön weich gekocht sind, werden sie durch ein Haarsieb passiert. Anschließend wird die gequollene Gelatine etwas ausgedrückt und in den noch warmen Erdbeersaft eingerührt. Schaut bis zum Ende, da zeige ich euch noch eine ganz andere Variante, wie ihr diese Torte abwandeln könnt. Direkt im Anschluss, bevor der Erdbeersaft nämlich geliert, wird er noch in einen Eiskugel-Gefrierbeutel gegeben, die es in jedem gut sortierten Supermarkt zu kaufen gibt. Mit Hilfe eines Trichters wird der Erdbeersaft hineingefüllt. Anschließend kommt er in das Gefrierfach und muss mindestens 3 Stunden, aber am besten über Nacht gefrieren. Sobald der Erdbeersaft gefroren ist, wird die Torte in einer 24 cm Form vorbereitet. Dazu habe ich eine Springform am Boden mit Backpapier belegt und damit die Torte sich nachher schöner und sauberer aus der Backform löst, verwende ich noch Tortenrandfolie. Für den Boden werden Butterkekse oder vielleicht mögt ihr ein paar andere, dann könnt ihr diesen natürlich auch verwenden und Butter benötigt. Die Kekse werden fein zermahlen, die Butter wird geschmolzen und anschließend wird beides miteinander verrührt, sodass es eine Konsistenz wie nasser Sand hat. Der Keksboden wird nun in die vorbereitete Springform gegeben, verteilt und mit einem Löffelrücken fest am Boden angedrückt. Der Keksboden muss nun in den Kühlschrank und in der Zwischenzeit wird die Creme zubereitet. Dazu wird Joghurt, Schlagsahne, Zucker, Vanilleextrakt oder auch hier alternativ ein Päckchen Vanillezucker, etwas Zitronenschalenabrieb und weiße Gelatine benötigt. Die Gelatine wird in eiskaltem Wasser eingeweicht und etwa 10 Minuten quellen gelassen. Die Sahne wird steif geschlagen und kurz auf die Seite gestellt. In eine weitere Rührschüssel gebe ich Joghurt, Zucker, Zitronenschalenabrieb und Vanilleextrakt und rühre dieses etwa 1 Minute cremig. Die Gelatine wird aus dem Wasser herausgenommen, etwas ausgedrückt und anschließend bei kleiner Hitze, entweder auf dem Herd oder bei kleiner Wattstufe in der Mikrowelle geschmolzen. Zum Temperaturangleich gebe ich erst etwas kalte Creme in die warme Gelatinemasse, rühre diese ein und gebe anschließend erst die Gelatine in die Joghurtcreme und rühre diese gut ein, bevor noch zu guter Letzt die steif geschlagene Sahne untergehoben wird. Die Creme kommt nun auf den vorbereiteten Keksboden, wird verteilt und grob glatt gestrichen.
Die gefrorenen Erdbeergelee-Stücke werden aus dem Eiswürfelbeutel herausgedrückt und senkrecht in die Torte hineingesteckt. Die Oberfläche wird geglättet, sodass alle Löcher geschlossen sind und nun kommt die Torte für eine halbe Stunde in den Kühlschrank. Für das Topping werden klein gewürfelte Erdbeerstücke üppig auf der Oberfläche verteilt. Und zu guter Letzt kommt noch ein roter Tortenguss, den ich nach Packungsanleitung zubereitet habe auf die Torte. Und dann müsst ihr geduldig sein. Die Torte muss nämlich für mindestens 3 Stunden, aber am besten über Nacht in den Kühlschrank, bevor sie aus der Springform herausgelöst, auf einen Tortenteller umgesetzt und serviert werden kann. Wie findet ihr die Variante? Würdet ihr sie genauso zubereiten oder würdet ihr sie vielleicht etwas abwandeln? Am Ende seht ihr gleich noch eine Alternative. Schreibt mir doch mal eure Idee in die Kommentare. Das Rezept zum Nachlesen findet ihr entweder verlinkt in der Infobox oder gleich am Ende dieses Videos.